Salam, Freunde! Das sah eben sehr brutal aus, aber keine Sorge. So sieht es aus, wenn ich ordentlich husten muss, mit ordentlichen Hustenstoß. Und dabei unterstützt mich dieses Gerät, das nennt sich Cough Assist, auf Deutsch Hustenassistenz. Und das hilft mir beim Husten. Das unterstützt mich, das ermöglicht einen starken Hustenstoß, denn aufgrund meiner Muskelerkrankung kann ich nicht so doll husten, denn beim Husten braucht man das Zwerchfell und die Atemhilfsmuskulaturen, sag ich mal, dazu. Und wenn das schwach ist, dann kann man nicht ordentlich husten. Und gerade wenn ich verschleimt bin oder Husten habe oder wenn Stücke in meinen Hals stecken geblieben sind, hilft mir das Gerät, das ordentlich husten kann. Das saugt erstmal, nein, es saugt nicht, sondern es pustet erstmal Luft in die Lunge rein, so 3 Sekunden. Und dann wird die Luft gesogen, so 5 Sekunden lang. Und beim Saugen werde ich husten oder huste ich und dadurch habe ich dann diesen Hustenstoß, was sehr wichtig ist. Das Gerät ist schon sehr wichtig, denn im Alltag, man hustet ständig oder häufiger und das merken hier halt nicht oder das merken Menschen nicht, die nicht so eine Erkrankung haben. Das ist etwas völlig Normales, aber es ist etwas Wichtiges. Und ich wollte mal euch das Gerät zeigen. Ich hatte schon mal das Gerät gezeigt, dieses Cough Assist. Ich habe jetzt so ein Gerät von, das funktioniert auch ohne Batterien, dadurch, ohne dass es an Stecker angeschlossen ist, ans Netzkabel angeschlossen ist. Es hat Batterien, das bedeutet, es ist tragbar. Und wenn ich auch unterwegs bin, im Restaurant oder so, und da was im Hals stecken bleibt, dann brauche ich das Gerät. Und ich hatte das einmal gehabt, dass ich in einem Restaurant war und ich war verschleimt und hatte voll Husten bekommen und meine Lunge war halt belegt und da hatte ich das Gerät nicht dabei. Und dann war das voll schwierig. Und wir sind dann nach Hause gegangen mit der U-Bahn und musste bis zu Hause quasi aushalten und durchkämpfen. Hatte mal wieder Husten gehabt und schlecht geatmet. Und damals hatte ich auch ein Hustengerät, Cough Assist. Aber das hat nur in Strom funktioniert und hat es natürlich nicht dabei gehabt. Aber das kann ich jetzt mitnehmen und auch bei solchen Situationen hilft mir das Gerät. Bis zum nächsten Video. Ciao.